Wenn du dachtest, die Vögel, die du bisher im Internet gesehen hast, haben einen kompletten Schaden, hast du noch nichts von diesem Red Lorry gehört. Der macht nicht nur das komische Geräusch, was du gerade eben gehört hast, sondern auch sowas hier. Und wie du hier gut siehst, schaut er immer mindestens zweimal, um genau sicher zu sein. Wenn man mit ihm spielt, hört er sich manchmal so an wie ein Rennauto, aber was genau das heißen soll, kann ich auch nicht sagen. Was in diesem Kopf vorgeht, werden wir nie erfahren. Für mehr solcher Videos abonniert den Kanal.